Für die Winnie-Pooh-Torte habe ich Biskuitböden gebacken, die mit Schoko-Buttercreme gefüllt, mit Ganache bestrichen, genauso wie bei der Prinzessinnentorte. Die Rezepte und Videos findet ihr alle schon auf meiner Seite. Und hier zeige ich euch einfach schnell, wie ich die Winnie-Pooh-Torte dekoriert habe. Hier rolle ich gerade den Fondant für den oberen Teil aus, für das kleine Stück. Das soll so ein bisschen den Himmel symbolisieren, deswegen ist das hellblau. Das gleiche mache ich jetzt mit dem unteren Teil auch nochmal in grün. Und dann werde ich die Torte noch bemalen und mit Deko-Elementen verzieren. Um die Torte zu stabilisieren, gebe ich hier ein paar Strohhalme rein und schneide sie oben bündig ab. So kann mir der obere Kuchen in den unteren nicht einsacken und das Ganze steht etwas stabiler. Mit etwas Zuckerkleber habe ich dann die Torten bestrichen und dann aufeinander gestapelt. Dann ging es schon ans Bemalen. Dazu habe ich Pastenfarbe genommen, braun. Die etwas in Alkohol aufgelöst und mit einem Pinsel habe ich mir dann einen Baum drauf gemalt auf die Torte.
So, nachdem der Baum fertig gemalt ist, habe ich dann angefangen, meine Deko-Elemente an der Torte zu befestigen. Die habe ich schon einige Wochen im Voraus gemacht, da teilweise die Sachen gut erstmal durchtrocknen mussten. Und die habe ich jetzt alle mit Zuckerkleber oder mit Strohhelmen an der Torte befestigt. Hier habe ich mir jetzt Royal Icing grün eingefärbt, so blasses Grün, dass es halt mit dem Fondant da zusammenpasst, und habe das mit meiner Grasspritztülle dann um die Torte drumherum gespritzt, dass das Ganze aussieht, wie als würde es auf einer schönen Wiese stehen. Und fertig ist die Winnie-Pooh-Torte. Im Nachhinein hat sich leider herausgestellt, dass ich eindeutig zu wenig Bienchen auf der Torte hatte. Die Kinder haben sich alle gar um diese Bienchen gestritten. Also fürs nächste Mal dreimal so viele Bienchen drauf machen. Auch wenn ich diesmal nicht alles Schritt für Schritt gezeigt habe, hoffe ich trotzdem, dass euch das Video gefallen hat. Bis zum nächsten Mal bei Purzelcake. Tschüss!